Wenn du Scheiße gebohrt hätte und Flexi gebohrtet hättet Ich war Jester Maaan, ich will mir einen Hut wieder haben Aber dieses hässliche Herz, dieses Einhund ist doch da Vor allem kann jemand mal Yuki's Aussage klippen Ich zitiere Wir hätten gewonnen, wenn Lionix nicht Flexi gebohrtet hätte Haha, Scheiße Perfekt Lass mich drauf Lass mich drauf Lass mich drauf Yes Moin Jetzt komm ich Höh Lionix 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 Ja Die liegt hinter dem Ding, wo du tot und warst Ja, da war ich auch vor allem mit Yuki Okay Der liegt da aber tot So ist Brötchen immer noch im Post Ich bin auch nicht zerstört Hä? Er hat mich so durchgerammelt, dass mir der Kopf reingeklopfen geht Ach so Scheiße Entschuld, mein Bogen ist ein kleiner Stern No, jetzt nicht mehr, jetzt ist er in Rot Ich weiß nicht wohin ich soll Hm Wurde er jetzt rumgehauen von meinem Ding? Ja Von meinem Stickies Von irgendwas oder rumgehauen? Ja, ich hatte den Stickies auf seinem Kopf Er ist Gott schon tot Hier du frisst, frisst, frisst Ich bin so wieder verwirrt Lil Du kriegst mich hier re... Noch eine Runde mit Und dann ein bisschen ins Bettchen Okidoki Ich staune, dass mir noch... ... keiner ... jemand geschweiget hat angerufen hat Oh, hörst du Alt F4 Ok, mach ich Äh, Billa Tu mir mal einen Gefallen, drück mal Alt F4 Fick dich, ich bin auf der Switch und auf dem Handy, du Arsch Dann drück Alt F Was für Alt F4 Alt Fwand Ich geb dir gleich Alt F4 Äh ... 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